Nein, ist grusig. Schon gut grusig. Schon krass. Jemand bringt das so zu seinem Chef und wird nicht gekündigt. Freunde, für die, die mich persönlich kennen, wissen, dass ich ein sehr heikler Mensch bin. Also ich habe sehr viel Essen eigentlich nicht gern. Und ich habe gedacht, das wäre ganz nice, in dem Video einfach mal all die Essenssachen probieren, die ich nicht gern habe. Und für das haben wir das Sedi mitgenommen. Genau. Ich gehe auf jeden Fall mit meinem Bruder jetzt posten. Wir kaufen alle hässlichen Sachen. Ich habe die da auf einer Liste aufgeschrieben. Beautiful. Ich habe mich schon lange nicht mehr in einem Video gesehen, oder? Gut, also gehen wir. Ja, kannst du ein bisschen schneller? Mhm. Ja, jetzt in den Einkaufswagen. Das ist ein wilder Shot auf jeden Fall. Wir brauchen noch Käse. Ich habe ihn gefunden. Wow, Digga. Nein, also das ist wirklich eine Schande. Oh mein Gott, wieso mache ich so ein Video? Weißt du, ich habe eigentlich Hunger. Hure teuer. Digga, als ob ich 40 Stutz zahle für Sachen, die ich nicht gerne habe. Du musst kommentieren. Ah, Einkauf tätigen. Oh, Freunde, wir sind wieder zu Hause und ich würde sagen, wir probieren jetzt die ganze Sache mal. Ich habe gar keinen Bock, holy shit. Iref! Chill deine fette Eier. Ich habe übrigens extra einen Koch für das Video gemietet, damit, wenn das Essen schon hässlich ist, dass es vielleicht wenigstens geil ist. Komm mal schnell ins Bild. Ich muss wegschauen. Ich schaue weg. Shit, wie zeige ich das? So. Okay. Oh. Okay, man. Boah, wirklich ganz grusig. Boah! Ich finde, da Konsistenz ist easy. So. Ich kann das nicht essen. So Tomatli ohne. Ich koche. Es schmeckt nach Benzin. So, Kompliment an die Küche. Was haben wir als nächstes? Peperoni. Paprika? Nein, nicht Paprika, Peperoni. Aber auf Hochdeutsch ist doch Paprika. Nein, Paprika ist etwas anderes. Nein, aber hä? Ein guter. Ich finde auch den Beigeschmack so grusig. Aber die Konsistenz ist so nice bei Die ist geil. Aber ich habe den Geschmack nicht gerne, aber die Konsistenz ist geil. Ja, eben. Okay, das sage ich ehrlich, Essen kochen auch nicht mein Lieblings. Was stinkt? Du musst mit mir Ching machen! Boah, das schmeckt. Digga, ohne Witz, das kannst du nicht geben. Das kannst du wirklich nicht geben. Inzwischen. Boah, sieht man, dass ich habe tränige Augen. Aber Kiwi ist verdammt fein, da verstehe ich dich nicht. Es ist einfach so sauer und es gibt mir so ein Pilzgefühl im Maul. Ein Pilzgefühl? Mhm. Eigentlich habe ich Kiwi mal gerne gehabt, aber ich glaube, ich habe mal so ein Kiwi als Kind gegessen, wo dann wirklich so einfach grusig ist, dass ich seitdem nie mehr wirklich gerne Kiwi habe. Stabile Story. Oha! Oha! Hä? Geil? Oh mein Gott, das ist voll geil. Nein, ich muss sagen, von der Kiwi bin ich sogar positiv überrascht. Die würde mir sogar noch mal gönnen. Hat das Video schon mal etwas Positives an sich? Ist das nicht lässig? Schau, das Ding ist ja, Zwiebeln, das isst ja eigentlich nicht einfach roh. Da war ich verdammt dumm, dass du jetzt da Zwiebeln organisiert hast. Du müsstest das ja irgendwie so kombinieren. Weißt du, warum ich Zwiebeln nicht gerne habe? Also, ich weiss es juckt. Es erinnert mich an, weißt du, so Bienenstich und dann tust du das so an. Das gibt so Bad Vibes. Gell, schmeckt so? Ich habe einen feinen Stil an meinem Bienenstich. Lässig. Ist okay. Das ist scharf. Boah, schon, also, ist so im Hals rein. Ich muss sagen, ich finde rohe Zwiebeln essen weniger schlimm, als wenn ich Bruschetta müsste essen oder irgendwo im... Bullshit, das ist nur in deinem Kopf. Wenn zum Beispiel so Spaghetti Carbonara und so Zwiebeln drin oder Älplermakarone, das ist wirklich... Oh mein Gott, dann esse ich lieber so eine rohe Zwiebel, ich sag's dir. Oh, ich habe keine Lust mehr auf das Video, es ist alles so ekelhaft. Jetzt kommt, der ist sich fett nicht versprochen, der ist nicht. Nein, Sedi, das ist wirklich... Boah, ich habe gar keine Lust also, auf das, das ist wirklich das Schlimmste. Go, go. Gorgonzola Picante. Picante heißt scharf, oder? Ich weiß nicht, du hast Italienisch. Ja, heisst nicht, dass ich es kann. Nimm einfach ein Biss von da, ich pack das. Nein, doch. Ah, Chefkoch, Uhrensohn. Lässig. Können wir mal schnell schnuppern? Schmeckt ein bisschen wie Essiggurke, nicht? Mm. Iss es einfach. Du Nimm isst es einfach. Nein, ich esse es nicht. Ich habe nicht gesagt, dass ich alles in mir... Doch. Ich esse den Scheiß nicht, ich habe Käse sonst schon nicht so. Sedi? Schon grusig, aber es ist okay. Nein, ist grusig. Schon gut grusig. Schon krass. Jemand bringt das so zu seinem Chef und wird nicht gekündigt. Digga, gibt's Menschen, die sich das gönnen, die denken, yo, jetzt so ein. Oh, jetzt mad Bock auf einen Gorgonzola Picante. Wir haben nur noch Lakritze. Ah, Bier haben wir auch noch. Willst du das jetzt machen mit dem Bier? Das machen wir jetzt. Ich hasse Bier. Also. Du musst sagen, was wir jetzt probieren. Bier. Cool. Ich hasse eigentlich Bier. Also wenn ich richtig drunk bin, dann trinke ich Bier. Ich finde das Bier weniger schlimm als irgendwie so Quell oder irgendwie so. Als Quellfisch? Das ist aber sehr ähnlich eigentlich. Ich finde, es geht, weil das hat nicht so den starken Biergeschmack. Also jetzt nicht so das geile Getränk, das ich mir jetzt vergönne so, aber es ist okay. Ich sag dir, in meinem Magen dreht sich alles. Das ist Lakritz und es ist wirklich grusig. Es schmeckt halt so nach Lakritze. Cheers. Ich habe gedacht, es ist ein intensiverer Geschmack. Es ist nicht so schlimm, aber es ist einfach nicht fein. Ja, es ist so etwas nicht, was du willst essen. Was willst du sagen? Es ist grusig. Freunde! Mit dem... Man sieht dich nicht, du musst weiter runterkommen. Aber ich bin nur so geisteskrank. Freunde, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt unbedingt einen Daumen nach oben. Lässig. Vergesst nicht, mich zu abonnieren, weil ich mache jeden Tag Videos. Gell, mega cool? Ja. Und ich würde sagen, das war's. Bis morgen. Tschüssi. Ciao, ciao. Lässig. Jetzt müssen wir noch ein Thumbnail machen. Nein. Meine Haare kleben an meinem Lipgloss. Lässig.